Vor langer, langer Zeit hat in einem fernen Land ein Kaiser regiert. Er hat ein einziges Kind gehabt, eine Tochter. Die Prinzessin war so schön wie eine Frühlingsblume. Ihr Aussehen war so fein und zart und lieblich, dass sie manchen jungen Mann gern zur Frau hatte. So ist die Prinzessin ins heiratsfähige Alter gekommen, was den Kaiser dazu bewogen hat, ganz viele junge Männer in den Palast einzuladen. So, dass seine Tochter sich einen passenden Mann aussuchen kann. Doch die Prinzessin hat an keinem von diesen Männern Interesse gezeigt. Der Vater, der Kaiser, hat immer wieder bei seiner Tochter interessiert nachgefragt. «Und, ist einer dabei, der dir gefällt und sympathisch ist?» Doch die Tochter hat ihm immer nur eins zur Antwort gegeben. «Nein, Vater, ich will keinen von diesen Männern. Ich will nur einen, den Sohn von der Sonne.» Der Kaiser hat sich angefangen grosse Sorgen machen um seine Tochter, aber auch um seine Nachfolge. Es ist ein Tag gekommen, wo der Kaiser so hässig war über die ständige gleiche Antwort von seiner Tochter, wo er für ziemlich absurd gehalten hat, dass es zu ihr gegangen ist, zuerst tief durchgeschnauft und dann vor Wut ganz einen roten Kopf bekommen hat. «Mach, dass du fortkommst! Gang aus meinem Palast und nimm den Sohn von der Sonne zu deinem Mann! Aber da will ich dich nicht mehr sehen!» Die Prinzessin ist auf das aber verschrocken, hat ihr das Nötigste gepackt und hat sich auf den Weg gemacht zu der Sonne. So ist sie immer Richtung Osten gelaufen, dort, wo die Sonne aufgeht. Über Berge und Täler, durch Wälder und Wüste, bis sie endlich nach vielen, vielen Wochen an einen hohen Berg gekommen ist. Auf dem Berg steht ein prächtiger, wunderschöner, goldiger Palast. In diesem Palast wohnt die Sonne drin. Sie steigt den Berg herauf zu dem goldigen Palast. Kaum oben angekommen, begegnet sie einer alten Frau. «Guten Tag, junge Frau. Was machst du da, so schön und jung und weit weg? An deine Kleider an musst du schon lang unterwegs sein», sagt sie zu der Prinzessin. «Ja, als Mütterli, das bin ich. Ich möchte zum Sohn von der Sonne. Mein Vater hat mich verheiraten, doch ich wollte keinen von diesen jungen Männern, die sich um mich geworben haben. Denn ich wollte nur einen, den Sohn von der Sonne. Das hat meinem Vater nicht gepasst und darum hat er mich fortgejagt. So bin ich seit Wochen unterwegs, um den Sohn von der Sonne zu finden.» Das alte Mütterli hat Gefallen an dieser tapferen und mutigen Prinzessin gefunden und darum hat sie sich zu erkennen gegeben, denn sie war die Mutter Sonne persönlich gewesen. «Du bist schön und zart wie eine Blume, aber auch tapfer, mutig und geduldig. Du gefällst mir. Dir gebe ich meinen Sohn gern zum Mann. Wenn du aber bei ihm bleiben willst, musst du mir eins versprechen. Du darfst ihm nie ins Gesicht schauen.» Erschöpft nach dieser langen Suche, aber auch erleichtert und überglücklich, hat die Prinzessin der Mutter Sonne das gern versprochen. Gleich darauf ist Hochzeit gefeiert worden. Ein Jahr lang war die Prinzessin schon beim Sohn und bei der Mutter Sonne und hat sich glücklich gefühlt. Aber irgendwann war der Gewunder da, wie das Gesicht von ihrem Mann wohl aussieht. «Warum darf ich nicht meinem eigenen Mann ins Gesicht schauen? Das ist doch nicht normal.» So ist sie von Tag zu Tag immer gewundriger geworden. Die Mutter Sonne hat es gemerkt, dass ihre Schwiegertochter immer nachdenklicher und unzufriedener wird. «Meine liebe Tochter, ich weiss, wie du dich quälst, dass du nicht einmal das Gesicht von deinem eigenen Mann darfst sehen. Darum verrate ich dir, wie du indirekt doch mal kurz sein Gesicht kannst anschauen. Stell ein Glas klares Wasser auf den Tisch und schau, während ihr esset, ins Wasser, wo du Spiegelbild von deinem Mann wirst sehen. Aber gib Acht, dass du nur kurz schaust, so dass er es ja nicht merkt, sonst wird es dir schlechter gehen.»
Prinzessin hat seit langem wieder mal gestrahlt und sich herzlich bei der Mutter Sonne bedankt. Sie hat kaum gewartet, bis es Abend wird. Am Abend, wo ihr Mann heimgekommen ist und sich an den Tisch gesetzt hat, stellt sie ein Glas Wasser auf den Tisch, als wäre es das Normalste. Auf das aber haben sie angefangen zu essen. Die junge Frau schaut dabei zum Glas, wo sie das Spiegelbild von ihrem Mann sieht. Wo sie das Gesicht von ihrem Mann gesehen hat, bleibt ihr fast das Herz stehen. Das Gesicht von ihrem Mann war so schön und freundlich gewesen, so etwas Liebliches hat sie vorher noch nie in ihrem Leben gesehen. Sie hat gewusst, dass man sich erzählt, dass er wunderschön sei. Doch so etwas hat sie sich nicht einmal im Traum gewagt vorzustellen. In ihrem Staunen hat sie die Warnung von der Mutter Sonne völlig vergessen gehabt, und für den Sohn von der Sonne ist es offensichtlich gewesen, dass seine Frau ihn anschaut, ja schon eher anstarrt. Auf das aber ist er aufgesprungen, hat vor Wut das ganze Tischtuch vom Tisch gerissen und das ganze Geschirr ist nur so im Raum umeinander geflogen. Das noch so freundliche Gesicht ist auf einen Schlag verschwunden gewesen. «Was wagst du mich anzustarren? Du hast dein Versprechen gebrochen, das du mir gegeben hast. Geh weg von mir. Ich will dich nicht mehr bei mir sehen.» Und zeigt ganz klar mit seiner Hand zur Türe. Sie steht auf und läuft schluchzend aus dem Raum raus und geht aus dem Palast. Verloren und ziellos einfach weg von dem Ort. Sie läuft und läuft. Es ist inzwischen dunkel geworden. Und so liegt die Prinzessin irgendwo am Boden und schläft vor Erschöpfung ein. Am nächsten Morgen läuft sie wieder über Stock und Stein, ziellos weiter in der Gegend umeinander. Hey, hat sie ja auch nicht können. Auch der Vater hat sie ja fortgeschickt. Die Mutter Sonne hat sie gesehen. Sie hat mit dieser jungen, doch tapferen Frau so Mitgefühl bekommen, dass sie die Prinzessin an einem wunderschönen Ort zu einer hohen, stattlichen Blume verwandelt hat. Die Blütenblätter waren gelb, so gelb wie die Sonne. Auf das aber strahlt sie, wärmt sie und lächelt sie die verzauberte Blumen an. Die Blume strahlt zurück. Sie fühlt sich gesehen und geliebt von der Mutter Sonne und ist so in dieser Gestalt zufrieden. Die Blumen sieht man bis heute auf Feldern und in Gärten. Da die Blume die Menschen an eine Sonne erinnert, haben sie ihr den Namen Sonnenblume gegeben. Bis heute drehen sich die Köpfe der Sonnenblumen immer der Sonne entgegen. Vielleicht ist das noch eine tiefe Verbindung von damals, wo die Sonne die Prinzessin in eine Blume verwandelt hat.